Okay, Freunde, zruck bei Rayman. Und wir hupfen wieder. Und zwar am besten in den Next Level. Mal schauen, was so steht. Trampel nicht auf mir herum. Ja, und wenn doch? Moment. Meine Lums. Oder wie die heißen. Die brauch ich. So viel wie möglich. Den brauch ich net. Den Pleitegeier. Vorsicht, ein Vogel. Ja, wer denn das? Oh. Ich glaub, da sollt ich am besten net runnerfallen. Scheiße, da oben. Scheiße, hab ich net erwischt. Aber die Münzen hab ich. Scheiße. Seid ihr bescheuert? Ja gut, das hätt ich eh. Gott sei Dank. Oder haben wir noch mehr? Oh, leider doch. Hier oben. Hier oben auch. Und die Herrschaften. Aber die hol ich eh. Scheiße. Alter. Eine verzwickte Angelegenheit, gell? Wer da oben? Scheiße, der Pleitegeier. Ab damit. Pass auf, ein Kistel. Oh Gott, wie komm ich da rauf? Ja, pass auf, muss ich jetzt da oben. Moment. Mitten auf die Nasen. Geht das? Ja gut, haben wir schon erwischt. Kiste Nummer 1, nein, Nummer 2. Scheiße. Eine hab ich schon verpasst. Ja gut, in der Eile kann das schon passieren, gell? So, wie schaut denn da aus? Ja, ich seh schon, da geht munter weiter. 138. Scheiße, geht doch was, oder? Bissel was. Oh Gott, da fall ich bestimmt noch runner. Scheiße, der Sack. Den wollt ich auch haben. Ja, Vogel, wie schaut denn aus? Moment. Da mit der blöde Vogel da. 204 hab ich. Hey, warte mal. Eine Münze. Also, man kann ja nicht warten. Scheiße. Moment, erst die Münzen. Pass auf, muss ich aufpassen. Du meinst, der brötelt mich. So wie den Vogel. Ja gut, geht schon. Paar wieder erwischt. Scheiße. Eine Schweinerei. Ja, schaut mal, des könnt ein bissel kritisch werden. Diese Springerei da. Der Vogel. Wobei. Scheiße. War mein Leben, Mann. Ja gut, auf die Münzen scheiß ich. Und meine prügelt mich wieder obi. 274. War das gut? Ja gut, auf 300 komm ich nimmer. Meinem Leid. Zefix, lass mich um mich da. Also, bin ich bescheuert? Nicht. Ja gut, zwei Kisten hab ich gefunden. Und zwei krieg ich noch. Na, einen krieg ich noch. Scheiße. Den zweiten krieg ich nimmer. Den tät ich nämlich bei 300 kriegen.